Glauben Sie an die ewige Liebe, die ewige, unzertrennliche, nie enden wollende Liebe. Oh, ich meine nicht die zu einem anderen Menschen, sondern zu einem Traum. Mein Traum war es. Meine Heimatstadt Muskau mit ihren trockenen Sandböden in ein Paradies, in den magischsten Park aller Zeiten zu verwandeln. Schwierigkeiten konnten mich nicht stoppen. Der Boden war zu schlecht. Ich ließ Mutter Erde über hunderte von Kilometern herbeischaffen. Ein Dorf stand mir im Weg. Ich befahl es umzusiedeln. Das klingt teuer. Sie haben keine Ahnung. Als die Pleite vor der Tür stand, opferte ich sogar meine Frau. Scheidung, damit ich eine Reichere heiraten konnte. Umsonst. Zum Glück konnten die Gläubiger nicht all meine wundervollen Bäume wieder aus der Erde herausreißen. Die Wurzeln waren schon zu tief gewachsen. Und das tun sie noch immer. Gestatten. Fürst Hirmann von Pückler-Muskau. Ja, ein Bankroteur und Abenteurer. Aber vor allem ein großer Liebender.